zu einem neuen Video. Und ja, ich bin nicht alleine dabei, es ist Blue Spray. Hallo. Und wir machen heute ein Unboxing von 2 Alben von der guten Band Glitzers. Beziehungsweise ist es eine Gruppe, hast du gesagt? Eine Gruppe, keine Band. Genau. Entschuldigung, mein Fehler. Und genau, ich habe die zweite EP und du die erste. Mhm. Und wir öffnen die. Wir sind nämlich auch bald bei einem Konzert von denen. Und ja, da dachten wir uns, ja, wir haben die Musik zwar schon ein bisschen gehört, aber wir haben noch keine Alben und ja, das haben wir jetzt geändert. Und jetzt haben wir, du hast das erste Check-In heißt das, ich habe das zweite Seatbelt heißt das. Und wir öffnen es mal und schauen, was alles so drin ist. Viel Spaß mit dem Video. Mit welchem fangen wir an? Das erste Album. Geht sonst? Auf mein Messer. Das ist gut. Kann man auch was? Jetzt geht's. Ja, raus, ziehen. Dann schauen wir mal, was hier drin ist. Ich muss sagen, ich habe noch nie in meinem Leben selber ein K-Pop-Album geöffnet. Bin gespannt. War ich schon ein paar Mal. Eventuell. Rausschieben. Ist bei mir auch so? Ist bei jedem anders. Ja. Da ist was anderes drin. Okay. Das Fotobuch. Jede K-Pop hat oder Band auch hat ein Fotobuch direkt. Das ist aufklappen. Fancy. Das ist die Gruppe. Was vielleicht gleich so. Ja. Coole Outfits auf jeden Fall. Da haben wir sogar meinen Favorite, den Quiz. Aber noch Chin war, habe ich gesehen, ja. Lutan. Auch nochmal. Wir waren der Mose an auf jeden Fall. Ja, stimmt. Fällt mir jetzt auch gerade auf. Coole Haare. Cooles Make-up. Johann. Ja, kennt man ja relativ einfach. Das stimmt. Johann hat nicht so viele Bilder gehabt. Stimmt. Das ist hier mein Favorite. Cooles Outfit. Auf jeden Fall. Eine ganz nahe Aufnahme. Coco Chanel. Stimmt. Kommen alle zusammen. Unter 7 Member quasi. Coole Outfits. Hier. So high, we gonna try all day. Let's breathe again. Sieht cool aus. Feel the light. That's the story of my life. Das sieht an wie das eine Lied von One Direction. One Direction. The story of my life. Through my light. Cooles Outfit auf jeden Fall. We're waiting for you. Da wartet er. Glitzers. Und da kommen die Lyrics quasi. Bringen einem nicht ganz so viel Koreanisch dabei ist. Aber ja.
Und das hier. Ja. Und die Credits, ja nicht schlecht. Was hast du noch drin? Da müssten normalerweise die Fotokarten drin sein und die CD. Mhm. Ich sehe schon Quiz. Also was das genau ist. Sogar auch. Ein Kalender. Aber cool. monatlich. Schum. Also Juni haben wir hier mal. Ist da noch mehr drin? Das ist noch nicht pro Album. Nee, warte, kann da man, sind 2 oder 3 drin. kannst du mal Da aufmachen. sind 3 drin, glaube ich. Mehrere, ne? Hier. Memo. Ja. Wahrscheinlich pro Album wird es halt von einem bestimmt. Aber es ist irgendwie auch ein bisschen blöd, weil ich meine, kann ich dann nächstes Jahr im Juni aufstellen. Wir haben jetzt Oktober. Die brauchen dann halt auch irgendwie 12 EPs rausbringen. Oder Alben. Lässt es sich rentiert. Ah, klar kann man machen. Das ist wieder so rum. Mhm. Dann schau du mal weiter, was gibt's noch? Hier ist ein Sticker. Sticker. Erst zeigen. Oh, und da kommen die Fotokarten schon. Aber ich gucke jetzt zuerst. Lutan haben wir hier. So, mit Autogramm auf der Rückseite. Da sind immer drauf, oder? Die sind oft drauf. Nicht immer, aber oft. Und auch noch mal. Auch noch mal wieder ein Zweierbild. Und von meinem Favorite von Quiz ein Chibi. Ah, ja, perfekt. Change will come, look forward to it. Cool. Genau, und da haben wir noch Sticker. War nicht schlecht. Das ist die CD quasi. Ist die einfach nur reingelegt? Mhm. Folgendermaßen aus. Check-in. So, perfekt. Und das war's? Das war's. Okay, dann kommt das natürlich noch rein. Mhm. Und das ist, wie nennt man das andere? Songbook oder Im Fotobuch. Fotobook? Oder Fotobook, wie auch immer. Mhm. Wie man es auf Englisch ausspricht. Kriegst du Okay. da rein? Jetzt? Oder das, man das hatte geht das da in dem anderen drin. Ja, stimmt. Ich mache mal derweil das zweite schon mal auf. So. So. Badam, babam. So. Perfekt. Okay, da sind auch mehrere Sachen drinnen. Das ist echt durchsichtig hier. Echt ganz nice ist. Mhm. Und dafür haben wir hier Fotobuch, müsste das hier sein. So aus. Und auch mal rein. Mal wieder so auf die Art. War ganz in grün. War schön, seine Lieblingsfarbe. Nochmal das Cover quasi, obwohl ein bisschen. Oh, nee, das Cover. Am Party machen. Ja, sehr verspielt und kindisch, aber das ist ja einfach Schönes. Hier ein Bauplätzchen unter diesem Bällebad. Da hast du schon die Fotokarten. Sogar Quiz. Sitzt er da so? Was ist das da? Nicht selbst, nee. Ich kenne von anderen Fotokarten, kann ich es nicht. Aber man tut die raus, oder? Man lässt sie nicht. Ja, genau. Also ich hab ja extra so ein Album quasi dafür, oder man sitzt irgendwo hier. Ja. Ja, also ich weiß nicht, ob ich mit hier noch Glück habe, dass ich irgendwas kriege. Bin sehr gespannt. Das hier. Aber ja, aber dennoch. Mal schauen, ne? Flugzeug.
Alles auf Kindisch. Seatbelt heißt doch Sitzgurt oder so, ne? Genau, der Gurt beim Auto quasi. Vielleicht müssen sie sich anschnallen, dass die nicht durchdrehen, weil sie so viel Party machen. Mit Popcorn. Ja, und mit Telefon, also sehr auf Retro auch gemacht. Da ist ja noch jemand. Glitzernd da gut. Oha. Aber ohne Autoklappe sind doch. Aber glitzernd. Das ist echt cool. Dann noch. Die alle mit ähnlichen Posen. Jetzt machen sie auf cool. Ja, mit den ganzen Pizzas hier. Das Bulikugel? Ne, das sind Luftballons, glaube ich. Oder? Ja. Echt. Der rote Filter. Ja, rötlich hier. Echt. Ah. Okay, gut, thanks. Nächste Fotokarte von? Ist keine Fotokarte, ist eine Chibi-Karte. Chin war mit der Sense in der Hand. Ist ein Todesgott geworden. I'm sure. Gold. Sieht das Ganze aus? Ja, nicht schlecht. Okay. Warum nicht? Wie viele Bilder. Erstmal alles so Tag und so quasi fröhlich, jung gemacht und jetzt hier Badass-Seite so ein bisschen. Wenn es Nacht wird. Und einige Sticker sind das, ne? Das war echt nicht schlecht. Mhm. Sogar Seatbelt-Sticker. Und gut. Ah, stimmt, ja. Das ist Seatbelt. Der Ecke hier oben. Echt? Haben wir noch. Nochmal eine Partybild. Damit sind wir hiermit auch durch. Büchern. Dann schauen wir hier weiter. Da haben wir jetzt wirklich jetzt das nächste. Das sieht aus wie Dezember, weil 12 drauf steht. Das kann sogar dieses Jahr noch verwenden. Tatsächlich ja, aber ich weiß halt auch nicht, ob ich da was draufschreiben würde. Ja, das stimmt auch wieder. Oder höchstens mit Bleistift. Ja. Oder ich lasse es in der Folie und schreibe irgendwie mit einem anderen Stift. Ja, da haben wir einmal Frontbild. Dann haben wir einmal Buju. Ah ne, passt so, okay. Und hier 12. Dezember. Okay. Das ist aber so rein schon, dass Buju auf der anderen Seite sieht. Sieht man mehr, ohne wieder alles rausnehmen zu müssen. So, das ist auch schon die wunderschöne CD. So. Wieder rein, jawohl. Ja. Buju und hier auf der Rückseite eben das Cover. Und dann haben wir hier noch die CD. So. Kann ich auch irgendwas machen jetzt? Man kann hier aufklappen. Ah, das sind die ganzen Lyrics. So, wie machen wir das? So. Wie weit man das aufklappen kann, so weit. Hat man hier Vorder- und Rückseite mit der CD unten. So, ganz nice. Sehr kreativ. Hier kann man jetzt da die CD rausnehmen wahrscheinlich. CD ganz in Silber gehalten, vorne und hinten steht zwar was drauf, aber relativ wenig. Und da steht auch irgendwie, was mir aufgefallen ist, steht irgendwie Take-Version drauf oder Take-Version. Ich weiß nicht genau, was das bedeutet. Nur eine Ahnung. Take-Version. Es gibt bei K-Pop-Alben oder Konzepts gibt's ja quasi mal verschiedene Versionen mit unterschiedlichen Bildern. Ich glaube, die Take-Version können zum Beispiel eher das Grüne mit das Wilde quasi sein. Ich weiß, welche Version es von dem Album noch gibt, aber es kommt immer ein bisschen auf die Bilder von einem Fotobuch an. Okay. Also das ist so ziemlich der Unterschied. Ja, die Fotokarten und das Bild das ja mit den Monaten bleibt gleich. Ja. Dann haben wir hier die ganzen Sachen. Also hier die CD, hier den Kalender, den Dezember, dann die Sticker. 2 Karten, einmal von Guru und einmal von Chris und von Denver. Besten willst du so reinschauen? Oder
Du kannst auch dazu reintun. Ich will sie nicht direkt im Fotobuch lassen. Nee, das ist oder? Nicht, dass es da noch irgendwie verloren geht. So. Ich kann es eigentlich auch gleich geben. Auch welche haben. Und du hast ein Album, hast du gemeint, dass du sie reintun kannst. Und Ah, okay. Okay, dann haben wir hier noch das Buch oben drauf. Das ja auch schön wieder reinpacken. Diesen schönen Schieber, hier steht auch drauf. Take Version. ja, wahrscheinlich jetzt dazu 2 oder 3 verschiedene Versionen geben. Ja. Dann hat natürlich auch dazu angeregt, dass man möglichst viele verschiedene K-Pop-Alben von dem gleichen Comeback quasi kauft. Ja, aber das Muss man machen, muss man. Weiß ich nicht. Ich finde, ein Album zu kaufen ist eigentlich völlig ausreichend. Ja, ich mach's auch immer. Ich meine, es gibt ja wahrscheinlich auch Leute, die das noch zeigen, außer uns. Und da kann man doch sich sicher die anderen Sachen auch noch ansehen. Eben. Oh, aber hiermit sind sie auch wieder alle drinnen. Und genau. Soweit, so gut. Da hast du deins, hier habe ich meins. Und ja, jetzt habe ich ein erstes K-Pop-Album, welches mir ins Regal stellen kann. Und ja. Dann würde ich sagen, was ist von dem Video. Und kennt ihr die Band? Hört ihr die Band? Und ja. Könnt ihr gerne in die Kommentare schreiben. War ich mal auf dem Konzert von denen vielleicht. Und ja, das war's. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao.